Ich habe ein neues Fahrrad bekommen und ich musste da relativ schnell alles umbauen und dabei habe ich diesen Anti-Klapperschutz von der Bremsleitung entfernt und dementsprechend habe ich jetzt dieses wunderschöne Ding hier, Kepco Cable Systems. Viel geiler ist, das steht da auf Englisch drauf und es kommt aus dem wunderschönen Leinburg. Das machen wir auf jeden Fall jetzt in mein Rad rein, weil es klappert ein bisschen und das nervt mich. Aber es war mein Fehler. Ich bin nämlich schon ein bisschen. Oing, oing, oing. Ich erinnere mich noch an die ganzen Kommentare. Ah, Magura hier, Quick-Dings, irgendwas braucht man nicht, nur Marketing. Komisch, jetzt muss ich diese Bremse abmachen und kann die von einer Sekunde dran und abmachen, ohne zu entlüften. Marketing. Immer dieses Marketing, ne? Krass, krass, krass. Ich habe aber auch das Gefühl, das können die Deutschen echt in Perfektion, ne? Kenn ich nicht, fress ich nicht. Habe ich noch nicht benutzt. Der Hund von meiner Tante, davon der Trainer, der hat erzählt, der hat gehört und dementsprechend doof. Apropos immer diese Kommentare, ja, du bist ja Markenbotschafter, du darfst ja nie was sagen, was du denkst. Simplon, ich finde dieses Internal Headset-Ding mit den Leitungen richtig doof, bescheiden. Da Loch rein, da Leitung rein. Danke. Ach ja, ich bin der Markenbotschafter, ich darf sowas ja nicht sagen, ne? Sieht so ein bisschen aus wie so eine komische Schwimmnudel, oder? Könnt ihr mein Konstrukt sehen? Das liegt da nur auf und die Gabel hängt da nur so halb drin. Safety first. Das ist hier wie eine Operation am offenen Herzen, ne? Was machst du so? Ich schneide hier irgendwelche Leitungen an. Ja, das hört sich sehr schlau an. Ja, das weiß ich. Bisher. Tube. Ich weiß ja nicht, wer das hier erfunden hat, ne? Aber der das erfunden hat, ich weiß ja nicht, wer deine Gefühle verletzt hat und warum du sowas erfinden musstest, um uns zu quälen. Aber danke. Dick. Bist du drin? Du bist drin. Guck mal, ein Druckpunkt. Klapperfrei. Tschüss.